ist doch kacke. Nee. Lass mal unterstellen. Ganz ehrlich, eine Runde, ich verpiss mich. Ich bin jetzt schon komplett durchnässt, Alter. Ich habe mir das Giant Rain SX2 geholt. Geiles Rad, ey. So, jetzt erstmal die wichtigsten Parts. Natürlich Gabel und Dämpfer. Ist halt so. Schaltung, Bremsen. Also ich habe einmal die RockShox Yari mit dem RockShox Super Deluxe Coildämpfer. Eine SRAM X5 Schaltung. Das hier ist eine 9er Kassette. Und Shimano MT520 aus der Deore Serie 4-Kolbenbremse. Ja, jetzt sag mal so, das ist das Wichtigste, was ich jetzt finde am Radl. Oh, Bruder! Watch the gate! Oh! Boah! Ich habe schon geguckt. Ist nicht locker. Alter, das ist so geil beim Fully. Das Dirt macht so. Boom! Train? Dann müssen wir aber an dem vorbei dann. Fall letzter. Okay, zweiter. Ich wette, Nick fährt mir hinten rein. Nee, danke. Ah, das passt schon, passt schon. Komm, komm. Oh! Oh! Geil, Digga! Und meine... Digga, meine Gabel, da bewegt sich nichts! Ah, Junge!